pinaupo ko na yung anak ko sa couch. May surprise prank ako sa kanya since kaarawan niya ngayon. Kaya iso-surprise ko siya. Dish? Happy birthday! Ha? Yummy. Tama ko na kapot. Was meinst du das? Amazon. Dali-dali na talaga niyang binubuksan. Sobrang excited na siya kung anong laman. Kasi nga, galing sa Amazon. Hindi niya alam, isang prank lang ang ginawa ng mama niya. Kawawang bata naman, oh, excited na excited pa naman sana. Ay, hindi man lang nabago yung mukha niya. Ako pa ata ang maprank ito, ah. I don't know. Sapatos? Sabi niya sapatos ko. Ayan, tingnan natin yung pangalawang carton. Bubuksan na niya. Anong reaksyon ng mukha niya. Nagtanaw siya pila daw ka mo pag-ikuan. Ja, Überraschung, Surprise, ne? Wie viele Plätze sind da? Sag nicht, da ist noch eine Box da drin. Ich weiß nicht. Tinulungan ko na lang siyang mag-open ng box kasi medyo nahirapan naman siya. Masyado kasing na-close ko na mabuti. So. Da ist noch eine Box. Wie viele? Dali. Was ist das? Ich weiß nicht. Aufmachen. Ja, wie? Pati ako hindi ko na alam paano. Ayan. Wie viele Plätze sind da drin? Ich hätte gedacht, das war das Geschenk. Kala niya, mayon na daw yung kanyang regalo. Ich kann das hier nicht sehen. Ich möchte das hier behalten. So, ich kann das basteln. Ja, nice. Ich schwöre, wenn das noch eine Box da drin ist. Ja? Bist du sicher? Nein. Und da ist noch eine Box. Was ist da drin? Noch eine? Weiß ich. Was sind das? Ohrringe? Weiß ich. Was sind das? Ohrringe? Ah! Sind das neue, Zeig mal. sind das neue Ohrringe? Ein Herz. Heart. Oh mein Gott! Wow! Ja, aber wieso brauchst du so viele Büchse? Wie viele? Wieso brauchst du so viele Büchse? Und? Problem? Da hast du doch Spaß mit aufzumachen, oder? Und? Gefällst dir das? Danke. Danke.